Wir kommen jetzt wieder zu einer neuen Liedgattung. Das ist die Gattung Friedhofslied. Ich weiß nicht, ob Sie wissen, was ein Friedhofslied ist. Friedhofslied ist etwas, was man auf dem Friedhof dichtet. Es gibt einen deutschen Dichter, der hält sich immer auf dem Friedhof auf und dichtet dort. Er heißt Espilab Knochenzitter, kann man ja verstehen. Und er hat dieses Lied gedichtet, als als seine Knochen zitterten. Und das kam so. Geh nie allein in dunkler Nacht durch menschenleere Straßen. Halt deine Schwester gut bewacht und tu sie nicht verlassen. Kauf dir ein großes Schlüsselbund und schließe deine Türen. Dressier dir einen Boxerhund, den niemand darf berühren. Halt deine Augen auf, sonst gehst du plötzlich drauf und hast dann jedenfalls ein Monogramm im Hals. Er giert nach dir, hat grüne Augen, er heißt Vampir und lebt von Saugen. Er will dein Blut, das schmeckt ihm gut. Gut, gut, ja, so gut, ja. Er wohnt in dunkler Grabesnacht und überfällt die Leute. Und hat er einen umgebracht, dann sucht er andere Beute. Um 12 Uhr schlägt es Mitternacht und er beginnt zu jagen. Und hat ihn einer ausgelacht. Dann geht's dem an den Kragen. Ah! Halt deine Augen auf! Sonst gehst du plötzlich drauf und hast dann jedenfalls Scheiße. Schon wieder ein Monogramm im Hals. Er giert nach dir. Grüne Augen. Er heißt und lebt von Sorgen. Er will dein Blut. Das, ja, das schmeckt ihm so.